bella schön signora, che bella. Wunderschön, Frau. Und in der Zwischenzeit, während ich warte, beschäftigt sich mein Denken mit seiner eigenen guten, seltsamen Philosophie, sodass sogar das Nichts beinahe erträglich wird. Der Teufel hat mir das eine oder andere Gute mitgegeben, denn ich meine, dass der Teufel die Erde und alles, was darin ist, besitzt und beherrscht. Er hat mir unter anderem meinen bewunderungswürdigen Frauenkörper gegeben, den ich durch und durch genieße und den ich leidenschaftlich gerne mag. Zuckungen der Freude erfassen mich, wenn ich in irgendeinem bestimmten Moment an die robuste Gesundheit und Lebenskraft dieses herrlichen Körpers denke, der in jeder Phase feminin ist. Wenigen ist der Wert ihrer Körper bewusst. Wenige haben dessen Möglichkeiten erfasst, die künstlerische, graziöse Perfektion, die Poesie gesunden menschlichen Fleisches. Wenige sind auch nur vernünftig genug, ihr Fleisch gesund zu halten oder zu wissen, was Gesundheit überhaupt ist, bis sie irgendein lebenswichtiges Organ ruiniert und sie so auf immer verbannt haben. Manchmal, mitten in einem hellen Oktober, bin ich meilenweit in der stillen Luft unter dem Blau des Himmels gegangen. Die Helligkeit des Tages und das Blau des Himmels und der unvergleichliche hohe Luftraum sind in meine Adern eingetreten und flossen durch mich in meinem roten Blut. Sie drangen in jedes entlegene Nervenzentrum und in mein Knochenmark. Mein rotes Blut fließt schnell und fröhlich, mitten in dem hellen Oktober. Meine robuste, empfindliche Leber ruht sanft mit ihrer dünnen, gelben Galle in süßer Zufriedenheit. Mein ruhiger, schöner Magen singt lautlos, während ich gehe. Ein Lied des Friedens, umgeben vom Glockengeläut, das mein Mittagessen war. Meine Lungen getränkt mit Bergluft und dem Parfüm der Kiefern weiten sich in unaufhörlicher Verzückung. Mein Herz pocht wie die Musik von Schumann, in einem leichten, anmutigen Rhythmus mit einem mächtigen Grundton. Selbst mein Darm regelt sich zufrieden an seinem Platz, wie eine Schlange im heißen Staub, mit den Vibrationen bewussten Lebens. Meine starken und empfindlichen Nerven schnaufen und schwimmen in Sinnlichkeit wie trunkene kleine Bacchantinnen, übermütig,
begrenzt in besinnungsloser Feier. Der gesamte wunderbare, elegante Mechanismus meines Frauenkörpers ist zurzeit, wie auch der wunderbare, elegante Mechanismus meines weiblichen Gehirns, im Zauberbann eines Tages im Oktober. Es ist gut, denke ich bei mir. Oh, wie gut es ist, am Leben zu sein. Es ist wunderbar gut, eine Frau zu sein. Ich danke dem Teufel innig für meine zwei guten Beine, die mir unter einem kurzen Rock gute Dienste leisten, wenn sie mich wie jetzt weit über den Rand der Zivilisation hinaustragen, fort von den ermüden, dumpfen Leuten. Es gibt auf der Welt nichts, was einen so ermüden kann wie Menschen, Menschen, Menschen. Ich liege einige Zeit am Boden und hänge müßig meinen Gedanken nach. Eine ganze Welt leichter, träger, schöner Sinnlichkeit wohnt in der Gestalt einer Frau, die unter einer warmen, untergehenden Sonne auf dem Boden liegt. Ein Mann mag am Boden liegen, aber das ist es auch schon. Ein Mann würde einschlafen, wahrscheinlich, wie ein Hund oder ein Schwein. Er würde vielleicht sogar schnarchen unter der sterbenden Sonne. Ich erwarte die Ankunft des Teufels. Und jetzt, kurz vor der Dämmerung, nachdem die Sonne über dem Kamm verschwunden ist, steht der rote, rote Streifen am Horizont. Es wird wilde und stürmische Tage geben, voller Regen, Wind und Hagel. Und doch fast immer bei Sonnenuntergang wird es ruhig und es erscheint die rote Linie des Himmels. Es gibt auf der Welt nichts, das diesen roten Himmel bei Sonnenuntergang gleicht. Es ist Glorie, Triumph, Liebe, Ruhm. Man stelle sich ein Leben vor, aller Dinge beraubt. Ein Leben, auf das Finger zeigen und gehobene Augenbrauen deuten. Gebeutelt, hin und her geworfen, zermalmt, geschlagen, ausgeblutet, auseinandergerissen, entrüstet, verkrampft vor Schmerz. Und dann? In diesem Leben die rote, rote Linie des Himmels. Man denke an diesen wunderbaren, bewunderungswürdigen, unvergleichlichen Mann aus Stahl, Napoleon Bonaparte. Er warf sich mit dem ganzen Gewicht auf die Welt und die Welt war nie mehr dieselbe. Er hasste sich und die Welt, Gott und das Schicksal und den Teufel. Sein Hass war seine Leidenszeit. Dann warf die Sonne für ihn eine rote, rote Linie an den Himmel. Die rote Linie des Triumphs, der Ehre, des Ruhms. Und danach kam die Schwärze der Nacht. Die Schwärze, die nicht zärtlich ist, nicht freundlich. Aber so schwarz unsere Nacht auch sein mag, nichts kann uns die Erinnerung an den roten, roten Himmel nehmen. Erinnerung ist Besitz. Und so haben wir den roten Himmel immer bei uns. O Teufel, Schicksal, Welt, wer auch immer, bringe mir meinen roten Himmel. Nur eine ganz kurze Zeit und ich bin zufrieden.
bringe ihn mir intensiv, rot, voll, lebendig, so kurz wie du willst, aber rot, rot, rot. Ich bin müde, müde und oh, ich will meinen roten Himmel. Oh, ich erwarte dich, Teufel, in wilder, taumelnder Ungeduld. Aber so schwarz unsere Nacht auch sein mag, nichts kann uns die Erinnerung an den roten, roten Himmel nehmen. Erinnerung ist Besitz. Und so haben wir den roten Himmel immer bei uns. O Teufel, Schicksal, Welt, wer auch immer, bringe mir meinen roten Himmel. Nur eine ganz kurze Zeit und ich bin zufrieden. Bringe ihn mir. Intensiv rot, voll, lebendig. So kurz wie du willst, aber rot, rot, rot. Ich bin müde, müde und oh, ich will meinen roten Himmel. Oh, ich erwarte dich, Teufel, in wilder, taumelnder Ungeduld.